Ich komme aus Wien, eine wunderschöne Stadt. Ich habe da gelebt, bis ich 17 war und habe dann meine Schauspielausbildung gemacht. Im Moment lebe ich in Bochum. Ich war die letzten 5 Jahre am Bochumer Schauspielhaus. Meine Mutter kommt aus Afrika, aus Simbabwe, Bulawayo. Und ich bin dadurch englischsprachig aufgewachsen. So, anyway, my first language was English. My first word was horse. Mir wurde immer gesagt, ich soll nicht so ernst sein und nicht, weil ich immer am liebsten gelesen habe oder Sachen für mich gemacht habe. Das heißt, ich habe schon Freunde auch, aber. Und. Yes, I like it. I love to laugh about myself and to not be too serious. Aber ich komme aus einer Stadt, wo einfach so Melancholie einen großen Stellenwert hat. Melancholie, Lethargie, sowas leicht Depressives. Und ich finde auch nicht, dass ich so melancholisch bin. Ich finde, ich bin eigentlich, ich bin vielleicht eine Mischung. Manchmal habe ich auch so eine Sehnsucht, dass die Dinge nicht sich beruhigen, das wäre vielleicht langweilig, aber dass so eine bestimmte Ruhe einkehrt und dass man irgendwie ankommt. Also dieses immer auf dem Sprung sein, das dieser Beruf so mit sich bringt, ist das, was ich mir wünsche, das, was ich gesucht habe. Aber manchmal ist die Sehnsucht nach einer Heimat auch sehr stark. Ich bin gespannt, wie das alles weitergeht. Okay, reicht das als Test?